and gentlemen, for safety reasons you are required to have your seatbelt fastened. Whenever you are seated or the fasten seatbelt sign is on, please open the baggage racks carefully as objects could fall. Meine Damen und Herren, aus Sicherheitsgründen sind Sie verpflichtet, sich anzuschnallen, wann Sie Ihren Sitzplatz eingenommen haben oder das Leuchtzeichen eingeschaltet ist. Bitte öffnen Sie die Gepäckablange vorsichtig, da Gegenstände herausfahren könnten.